Müsste hier noch auf der anderen Straßenseite sein. Da ist der Verrückte wieder. Und noch eine Verrückte. Kommen die hinterher? Nee, die kommen nicht rein. Ich glaube nicht. Also im Gebäude und so sind wir wohl immer sicher. Da sind wir sicher. Was war denn das jetzt? Das haben wir da gefunden. Aha, hier. Ein weiterer Teil vom Stadtplan. Da geht es noch weiter. Okay. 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 So, in der Kiste ist nichts drin. Aber hier haben wir wieder ein Bild. Das Gemälde Verzweiflung, Wunder und Sonnenaufgaben. Boah, ist das atmosphärisch hier. Ui. Ne, kriegen wir nicht auf. Oh, ein Wanddurchbruch. Seht euch das an. Seht euch das an. Und dahinter sieht es aus wie in der Anderswelt. Gehen wir da rein? Wisst ihr was? Wir gehen da jetzt rein. Wir gehen da jetzt rein. So sieht es also hinter der Wand aus. Hinter den Kellerwänden. Ist das atmosphärisch, alter Schwede. Können wir hier wieder rumfummeln? Nein. Wir gehen da jetzt rein. Wir gehen da jetzt rein. Oh, das ist geil. Tropfendes Wasser. Haben sie sehr gut gemacht. Voll atmosphärisch. Ich glaube, ich wiederhole mich, aber ich finde das absolut geil. Diese alten, rostigen, verwitterten Rohre hier. Oh, oh, da hinten sieht es nicht gut aus. Oh, das wird immer unheimlicher. Und jetzt geht es. Und wer, du machst es mal so. Das ist natürlich ganz gut. Ich habe ein schaue. Und da ist eine Emlyes- und schaue. Ja, da geht das Feuerzeug aus. Das ist einfach zu neblig. Wo sind wir jetzt? Oh, wir sind ja ganz woanders. Wir sind ja ganz woanders. Seht euch das mal an. Da oben. Absolut woanders. Wo soll ich jetzt hingehen? Wo sind wir jetzt? Ja. Okay. Das war's für heute. Das ist ja wohl ein Witz. Also gehen wir den ganzen Weg wieder zurück. Richtung Hillside. Das Funkgerät geht wieder an. Die Gegner werden da sein. Das ist ja wohl ein Witz. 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 Und dann zurück. So schnell die Leiter hoch. Das ist ja wohl ein Witz. Und hier ist einer der Abgründe von Silent Hill. Das ist ja wohl ein Witz. Das ist ja wohl ein Witz. Das ist ja wohl ein Witz. Das ist ja wohl ein Witz des Diebes. Das ist ja wohl ein Witz. Das ist ja wohl ein Witz. Das ist ja wohl ein Witz.